Willkommen zu einer neuen Folge Five Nights at Freddy's 2. Gehen wir rein. Heute ist eine Challenge, wo wir Puppet Enter! Also angeblich die Nachricht. Hallo und Leute, leider kann ich die China-Demo nicht beschwören. Puppet, komm! Da ist ein zweiter. Das war ein Puppet. Wir warten ja also. Okay, ich will euch den Dauer jetzt. Das sind zwar keine 2 Minuten, also ich will den Dauer. Oh, du willst den Dauer nicht. So, da sind wir noch. Okay, laufen wir schon. Oh! Foxy ist gelaufen. Cam 3 wie gemacht. Und gleich gehst du auf Cam 2, dann geht's in den Lüftungsschacht und das schätzt mich gerade eben. Fika, ich weiß, du bist auf Cam 7. Also, das ist schön nicht. Eigentlich Chica nicht. Ja! Bist du Chica? Chica, du weißt, ich bin Hallo? Hallo, Boy! Der hat gerade Hello gesagt! Das ist ein Geld. Okay, wir beenden auch an dieser Stelle die Aufnahme. Chica doch, mal schon. Bei diesem Spiel, das ist einfach geil. Nächstes Mal Teil 3 vielleicht. Aber da finde ich auch diese Hello-Geräusche, diese Hi-Geräusche, das einmal abfeuern kann. Also man hat nochmal, man abfeuern kann, damit die Freddys verpissen. Ja, finde ich irgendwie fies, aber okay, bye. Sorry Leute, ich habe gedrückt. Ja, ich höre mit oder